Hallo und herzlich willkommen zurück. Gestern haben wir ja schon den ersten Teil unserer kleinen Tanzchoreografie geschafft und heute wollen wir den zweiten Teil machen. Wir fangen auch gleich an. Los geht's! Gut, schön locker bleiben. Schwing deine Arme. Kannst auch nochmal nicken und die Knie bouncen lassen. Genau, ganz locker. Und los geht's, wir wiederholen von gestern. Wir hatten Slide, Slide und zurück, zurück und Step, Touch. Nochmal schieb dich weg, weg, andere Seite und Achtung, wir drehen uns. Und bleib ganz locker hier. Nochmal von vorn, erster Teil war. Und schieb dich zurück. Und 1, 2, 3, 4 Wiederholungen. Schieb, schieb. Und weg. Und 1, 2. Achtung, wir drehen uns. Und nochmal. Genau. Super. Und bounce nochmal. Wir hatten noch einen Schritt gestern. Mal gucken, ob ihr euch erinnert. Rechter Fuß fängt an und wir kreuzen und Sprung. Und Sprung, gehen nach rechts. 2, 3, 4. Anderer Fuß, links. 2, 3 und Sprung. Und Sprung und 1, 2, 3. Bleib locker. Den zweiten Teil machen wir gleich nochmal. Rechter Fuß fängt an. 5, 6, 7, Kreuz vorn, zur Seite, hinten rum. Kreuz vorn, zur Seite, hinten, zack, lauf nach rechts. 2, 3, Step. Linke Seite. Und rum. Und rum, lauf. Nach rechts. Bleib am Platz. Nicken. Ganz locker. Schwing die Arme. Beides hintereinander. 5, 6, 7 und schieb dich weg. Zurück. Und aufstellen. Nochmal, schieb dich weg. Weg. Zurück. Und aufstellen. Achtung, wir drehen uns nach rechts. 1, 2, 3, 4. Nochmal. Sehr gut. Achtung, wir kreuzen vorn zur Seite. Und um. 1, 2, 3 und 4. Lauf zur Seite. Linker Fuß. Lauf zur Seite. Und einmal schaffen wir das noch. Komm ganz vorn. 5, 6, 7 und schieb. Schieb. Zurück. Zurück. Okay. Wir warten mal nochmal auf die Musik. Locker nochmal alles. Atmen nochmal ein. Ausatmen. Und nicken. Jawohl. Gut. Ich zähle euch ein. 5, 6, 7, schieb. 1, 2, zurück. 3, 4 und 1, 2, 3. 4 nochmal schieben. Zurück. Und 1, 2, 3, 4. Wir drehen uns 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bleib in der Mitte. Jetzt war ich draußen. Egal, wir probieren es nochmal zusammen. Ich zähle euch ein. Vorn ganz vor. 5, 6, 7 und schieb. Schieb zurück. Step, Touch. 5, 6, 7, noch
zur Seite. Linker Fuß. Und hoch. Lauf zur Seite. 5, 6, 7, super und ganz locker. Nick. Sehr gut. Wir probieren einen neuen Schritt. Achtung, rechts, links, hinten. Links, rechts, hinten. Und 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tempo. 1, 2. Arme kannst du schwingen lassen. Oder auch nur einen Arm. Oder du wechselst. Nochmal langsam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bisschen schneller. 1, 2, 3, 4. Nochmal. 5. Und komm zur Mitte. Und. Sehr gut. Achtung. Wir probieren noch was Neues. Und zwar zur Seite. Zur Seite. Zur Seite. Wie eine Schlange. Schlängst du dich hin und her. Nochmal von unten nach oben. Genau, nochmal. Gut, wir probieren beides zusammen. Den neuen Schritt und die Schlängelinie. Rechter Fuß fängt an. Nicken. 5, 6, 7 und 1, 2, 3, 4. Achtung. Und schlenk. Nochmal von unten. Und. Nochmal. 5, 6, 7 und langsam mal ganz tief gehen und langsam hochkommen. Nochmal ganz tief. Und zur Mitte. Super. Wir probieren es nochmal zusammen. 5, 6, 7 und 1. 5, 6, 7 und 7. Und kannst dich mal drehen. Andersrum. Mal. Mein Fuß tippt auf den Boden. Bleib vorn, bounce. Achtung, unser neuer Schritt. 5, 6, 7 und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, du ziehst. Nochmal von unten. Achtung, dreh dich noch. Andersrum. Sehr gut. Schön locker bleiben. Rechts und links ein bisschen. Wir probieren nochmal. Ich zähle euch wieder ein. Nicken. Achtung, geht los. 5, 6, 5, 6, 7 und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 und 7. Nochmal.
ganz von vorn. Wisst ihr noch, wie es losging? Ich weiß es. Linke Hand schiebt. Zusammen 5, 6, 7 und schiebt. Schiebt. Zurück. Zurück. Und hier 1, 2, 3, 4 nochmal. Schiebt. Schiebt. Zurück. Und 1, 2, 3, 4. Wir drehen uns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och, nochmal. 1, 2, 3. Achtung, unser Kreuzschritt. Springen. Hüpp. Zurück. Tack. Wir warten auf die Musik. Weiter geht's. Wir laufen nach rechts. 5, 6, 7. Laufen wir hier nach rechts. 1, 2, 3, 4. Achtung, jetzt kommt schon der linke Fuß. Tack. Lauf mit mir nach rechts. Du kannst springen. Bleib hier in der Mitte. 5, 6. Neuer Schritt. Rechts. Tack. 5, 6. Schieb. Zieh. Und nochmal von unten. Wieder nach oben. Im Kreis. Andersrum. 5, 6, 7. Bleib hier. Wir fangen nochmal von vorn an. Schafft ihr, oder? Zusammen. 5, 6, 7. Schieb dich weg. Weg. Zurück. Zurück. Und tack. Tack. Nochmal. Und tack. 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 Und außen. Wir drehen uns. Rechte Seite. Hopp. Hopp. Nochmal. Tapp. Achtung, Kreuzschritt. Hopp. Das war nicht richtig, oder? Egal. Wir machen es einfach nochmal. Passiert beim Tanzen. Von vorn für mich. Achtung, wir schieben. 1, 2, 3, 4. Und 1, 2, 3, 4. Und schieben. Weg. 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 Und step. Cut. Cut. Jetzt drehen wir. 1, 2, 3. Nochmal. Kreuzschritt. Wir gehen 1, 2, 3 und 1, 2, 3. Nur laufen. Schließen, laufen. Linke Seite. Tack. Nur laufen. Genau. Bleib hier mit. 5, 6, neuer Schritt. Rechts 1, bam, 2, bam, 3, 4. Nochmal 5, 6, 7, 8. Und jetzt. Zieh. Nochmal von unten. Langsam. Hoch, hoch und drehen. 5, 6, 7. Andere Seite. 5, 6, 7. Bauen. 5, 6, 7. Mach nochmal Schlange. Schlange. Oh, nochmal von unten. Zieh. Zieh. Dreh dich nochmal. Sehr gut. Super gemacht. Sehr gut. Und jetzt das Ganze mit der Originalmusik. Es wird ein bisschen schneller werden, aber ihr schafft das. Los geht's. Ob du auf Tanzen stehst, ausgehst und da lange pennst, ob du gern chillst oder wie ein Irrer durch dein Leben rennst.
Da steckt etwas in dir, was wie ein Feuer brennt, das sich nicht löschen lässt, dich ausfüllt in jedem Moment. Ob du am Limit lebst, immer aufs Ganze gehst, oder dich am Wurzeln fühlst, wenn du nicht erste Reihe stehst. Du findest deinen Weg, wenn du dir selbst vertraust. Es wird passieren, wenn du dran glaubst. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest schon von ganz allein. Ob du das große Geld oder deine Freiheit suchst, du lieber Zweimann-Zelt oder direkt 5 Sterne buchst, allein auf Reisen gehst oder mit deinem besten Freund. Du machst es, weil du's machen musst, nicht weil ein anderer davon träumt. Und wenn du das jetzt hörst, dann nimm dir kurz die Zeit, mit deinem Bauchgefühl mal wieder die Gelegenheit, für einen Augenblick wieder dieses Kind zu sein, das mit nem Lächeln zu dir spricht. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest schon von ganz allein. Schon von ganz allein. Von ganz allein. Nur du allein weißt, wofür du lebst. Nur du allein weißt, wofür du lebst. Nur du allein weißt, wofür. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest. Und du brauchst nur ein gutes Gefühl dabei. Wenn du liebst, was du machst, kommt der Rest schon von ganz allein. Schon von ganz allein. Von ganz allein. Von ganz allein. Super, sehr gut gemacht. Und wenn ihr wollt, könnt ihr das Lied in die Dauerschleife packen und immer wieder tanzen. Viel Spaß dabei.